Diese drei Sternzeichen verloben sich 2023. Die Pandemie vermiest uns zwar immer noch ein paar Pläne, aber es ist doch viel besser geworden. Und somit wird das kommende Jahr für drei Sternzeichen laut Horoskop ganz besonders schön. Denn in Sachen Beziehung kommt eine Veränderung auf sie zu. Konkret heißt das: verliebt, verlobt, verheiratet. Sie bekommen 2023 nämlich einen Heiratsantrag. Diese Tierkreiszeichen können sich schon auf 2023 freuen. Widder. Widder schweben derzeit wahrlich auf Wolke 7. Sie haben aktuell einfach gute Laune, was auch daran liegt, dass sie endlich ihren Seelenverwandten getroffen haben. Nachdem sie schon viele Hürden gemeistert haben, haben sie nun endlich das Gefühl, gemeinsam einfach alles schaffen zu können, wodurch die Liebe der beiden auch immer stärker wird. Im kommenden Jahr wird das Liebesglück dann noch gekrönt und Wiedergeborene können sich über einen Antrag freuen. Dabei lässt sich ihr Schatz auch etwas ganz Besonderes einfallen. Rote Rosen waren nämlich gestern. Löwe. Löwen lieben es, im Mittelpunkt zu stehen, das ist ja bereits bekannt. Aber in Liebesdingen überlassen sie gern dem Partner oder der Partnerin den ersten Schritt. Good News. Denn Löwegeborene könnten bereits am Anfang von 2023 von ihrer großen Liebe einen Heiratsantrag bekommen. Dabei wird es so richtig romantisch. Dein Schatz plant ein Liebeswochenende mit dir. Sehr verdächtig. Waage. Wagen sind absolute Familienmenschen. Sie planen schon seit langem ihre eigene Familie. Nachdem 2022 beruflich reibungslos gelaufen ist, trauen sich Wagen nun in die große Liebe und den nächsten Schritt in der großen Liebe zu gehen. Sie verloben sich und planen eine große Hochzeit mit vielen Gästen für die Zeit nach der Pandemie. So kann auch wirklich jede Tante und jeder Onkel bei diesem Event der Liebe dabei sein. Waagegeborene bekommen also endlich die Traumhochzeit, die sie sich schon immer gewünscht haben.